mal Feuer machen in dem neuen Remundi Grill. Bitte einfach einen schönen wachsgetränkten Anzünder nehmen, keine ölgetränkten Anzünder. Anzünden, etwas kleines Holz reinschichten, gut getrocknetes. Bitte verwendet Bucheholz, Eicheholz, auf keinen Fall irgendwelche Tannenhölzer, weil die sehr harzig sind, keinen schönen Geschmack geben und euer Grill gut nachher eher verfälschen. Vielleicht ein paar kleine Informationen zum Holzscheit. Bitte benutzt ungefähr diese Größe von Holzscheiden, nicht ganz so groß wählen. Gut abgelagertes Holz, am idealsten Weise ist es ein Bucheholz oder ein Eicheholz. Wenn es richtig ganz toll sein soll, auch noch am besten ohne Rinde, weil die Rinde verbrennt nicht so sauber wie das Holz an sich. Buche gibt ein gutes Aroma, hat einen guten Brennwert, also das ist top. So, wenn die Flamme dann ziemlich breit mit dem kleinen Holz durchglüht ist, einfach die großen Holzscheite anlegen. Sind ja gut getrocknet. Dann sollten die auch gleich anfangen zu brennen. Und das ist auch schön ausgemauert von jeder Seite ein drauf. So, zwischendurch dann immer wieder einen kleinen Holzscheit nachlegen. Am Anfang brauchen wir natürlich etwas mehr, aber wenn das ganze Teil mal Temperatur hat, werdet ihr sehen, dass wir mit sehr, sehr wenig Holz auskommen. Eventuell können wir auch, wenn wir sehr lange arbeiten möchten und mal eine schöne Glut drin haben, mit etwas Holzkohle reingehen. Damit sparen wir dann etwas Holz. So, eine gute halbe Stunde ist rum, Grill ist heiß. Sieht man erstmal ganz deutlich daran, dass die Stahlplatte sich jetzt nach innen gezogen hat durch die Wärme. Und das ist auch gewollt, weil wenn ich jetzt mit Öl arbeite auf der Platte, macht es natürlich wenig Sinn und ist auch nicht ganz so schön, wenn das Öl auf den Boden runter tropft, sondern in dem Moment, wo ich hier Öl drauf gebe, sieht man sehr schön, wie es nach innen läuft. Und jetzt sind wir eigentlich auch schon bei der Reinigung der Platte. Die ist vom letzten Mal einfach so übrig geblieben, wie ich aufgehört habe zu grillen. Zeige ich euch ganz kurz. Wir nehmen einfach Pflanzenöl, also ein hitzebeständiges Öl, lassen das ein bisschen auf die Platte ein, nehmen einen Lappen, braucht halt ein paar alte Lappen, gehen hier etwas drüber. Und dann sieht man auch hoffentlich auf dem Video ganz deutlich, wie die Platte jetzt hier auch anfängt wieder zu glänzen. Das Öl brennt jetzt etwas ein und gibt eine natürliche Patina.